Okay, den Piloten haben wir gerettet. Mission erfolgreich abgeschlossen. Da haben wir ein paar Orden gekriegt. So, dann geht's weiter. Wir kommen jetzt zur letzten Phase, in der Sie mehrere Meilen zu einem entlegenen Eisberg zurücklegen müssen. Leider verraten die von Ihnen beschafften Dokumente nicht alles, was wir uns erhofft hatten. Wir hatten weitere Funde in der unterirdischen Einrichtung erwartet und haben in den meisten der Dokumente noch keine wichtigen Informationen gefunden. Die Karten, Fotos, Aufzeichnungen und Nachschubformulare belegen, dass die Forschungsergebnisse zum Transport zur Nyksund-Wetterstation in Norwegen gesammelt wurden. Die Station ist auf dem Eisberg und Ihre deutsche Belegschaft verlässt sie heute Morgen mit der gesamten Ausrüstung und dem restlichen Archiv. Ein U-58-U-Boot unter Kapitän Ramlow wurde von den Docks geschickt, um der Belegschaft zu helfen. Allerdings wissen wir nicht, ob sie rechtzeitig ankommen werden, um sie aufzuhalten. Da Sie über die zahlenmäßige Stärke des Gegners nichts wissen, müssen Sie die Gegend zunächst aus sicherer Entfernung auskundschaften. Ihr einziger Vorteil ist, dass das Wetter besser geworden ist, was weniger Wind und gute Sichtweiten bedeutet. Wenn Sie sich ein Bild von der Lage gemacht haben, müssen Sie schnell handeln, denn wenn Ihr Einsatz den Gegner nicht überrascht, haben Sie kaum Aussicht auf Erfolg. Die Ziele stehen fest. Wetterstation einnehmen und den Rest der wichtigen Dokumente zurückbringen. Viel Glück. Gut, wir müssen die Wetterstation einnehmen. Waffen können wir keine wechseln. Mit der Munition wird's ein bissel knapp. Ach, da haben wir Munition. Dann können wir gleich mal. Soll ich mitkommen? Ich kann vielleicht helfen. Bleib besser hier. Verhalte dich unauffällig und lass dich nicht entdecken. Der Pilot bleibt da. Gut. Viel Glück, Jungs. Jetzt nehmen wir halt drei. Nehmen. Okay. Okay. Gut. So, jetzt haben wir Enfield mit Zielfernrohr. So, nehmen wir genügend Munition mit. Am besten alles. So. Gut, jetzt müssen wir da unten irgendwo. Ja, kommt sie nicht. Folgen! So, jetzt können wir's. Und da geht's irgendwo durch so einen Tunnel. Glaube ich. So, sicher sind wir auf jeden Fall nicht. Feindkontakt! Ich hab ihn getroffen! Feind gesichtet! Das war Patrouille. Sichtkontakt! Nehmen wir lieber die Enfield. Feind in Sicht! Ich hab ihn getroffen! Damit werden wir jetzt alles umnieten, was wir laufen sehen. Da sind sie! Feindkontakt! Ah! Wenn's uns nicht davor umnieten. Halt, jetzt haben wir wieder die. Nehmen wir die da. Also, es wird nicht leicht, die Wetterstation einzunehmen. Die ist ziemlich gut bewacht. Feind! Ah! Wo sind die anderen? Haben wir die jetzt wieder vergessen? Folgen! Verlasst sie doch nicht! Also nochmal von vorn. Da sind sie! Hab ihn getroffen! Da hab ich wieder getroffen. Kommt noch, glaub ich, noch zwei kommen. Jetzt komm. Feind in Sicht! Lass doch vor. Die sind da. Pass auf. Position halten! Okay. So, Männer, ihr bleibt da. Und ich schleich mich da auf. Und versuch von oben alles abzuholzen. Ich hoff, dass da von oben steht. Oh, da oben ist einer. Und da ist auch noch schon einer spazieren gegangen. Der erlebt Weihnachten nimmer. Und ich auch nimmer. Jetzt dürfen wir nochmal herfahren. Also das ist mit Vorsicht zu genießen. Gut. Den hammer erledigt. Und aufmerksam hammer uns aa gemacht. Wo schießt? Schon wieder einer. Oder? Kommen da noch mehr? Hä, wo sind die jetzt hin? Oh, ich triff ja nix. Sag einmal. Kommen die jetzt alle? So, also die Taktik lassen wir. Die is nix. Jetzt knallen wir grad den da oben ab. Und dann gehen wir unten rundum. Da sind sie! Feind getötet! Folgen! Auf geht's, Männer. Feind gesichtet! Wo denn? Feind in Sicht! Ich seh keinen. Er ist tot. Na also. Sichtkontakt! Er ist tot! Geh weg. Da sind sie! Hat's den getroffen? Feind gesichtet! Da sind sie! In meiner Schusslinie! Verbündete in der Schusslinie! Verbündete in der Schusslinie! In meiner Schusslinie! Feind in Sicht! Treibt er nix? Ah, jetzt hab ich einen eigenen Mann umgebracht. Ja, das